Hallo, es gibt die Ärzte. Da sieht man sich. Hallo, jetzt gibt es Hidden Track von den Ärzten mit Vorspiel. Wir gründen eine Band, haben wir uns so gedacht. Und heute Abend, besonders weil wir alle so gut Instrumente spielen können, bis auf mich. Heinrich. Übelstes Heinrich-Lied von den Ärzten. Alter, ich rede gerade, kennst du das einfach mal einmal aus, wenn ich gerade eine Anmoderation mache? Und deswegen geht das jetzt übelst los. Wisst ihr was? Mit so einer tollen Anmod gerade. Leute, die Achseln habe ich mir rasiert. Willkommen beim Melodoster Konzerttest Nummer 2. Die Achseln habe ich mir rasiert. Hat er getan. Ich auch. Und ich bin. Leute, ihr kennt ja das Lied Eva Braun von den Ärzten, sehr schöne Satire. Und ein weniger bekanntes Lied ist Arisches Kind. Das ist ein Hidden-Track aus dem Album Geräusch. Auch sehr geile Satire. Ist nämlich alles eine Frage der Perspektive. Und der Erwartung. Arisches Kind! Es ist weder Rauch noch Reich, es ist Schneiden. So, ich werde jetzt eventuell etwas verkrampft gucken. Trotzdem, dass ich geräuschtechnisch etwas dominiere. Ich glaube auch, aber das ist egal. Nimmst du den Jägermeister bitte von der Bassdrum? Nein, der bleibt da stehen. Das wird so riskant. Tritt mal davor. Alter, so doll trittst du das nie davor. Ich schwör's dir. Ich merke gerade, also bevor wir hier irgendwie das zu fixieren, kannst du mal das ein bisschen nass machen, dieses Papier. Alter, mach das doch einfach selber, weil ich komm nicht zum Wasserhahn. Mach Spooky dran. Mach doch mal bitte Spooky dran. Das war jetzt klassisch. Also, es war übelst gut. Mit Anmoderation und allem drum und dran. Erster Streit bei Nosferatu. Ich hatte dich echt so angehört. Ich weiß übrigens genau, was ich tue. Wie willst du noch? Alter, es hat noch nie jemand so viel Klopapier auf mein Schlagzeug gelegt. Weltpremiere. Yay. Für euch habe ich mir die Achsel extra rasiert. Wir hätten jetzt voll weiter machen können. Machen wir jetzt weiter mit Arisches Kind. Ohne eins, ohne zwei, ohne drei, ohne vier. Und was die alleine sein. Alter, ihr seid übrigens gut. So ist die Arisch-Matte da. Okay, stopp. Bist ein arisches Kind. All unsere Liebe. Das Schicksal dieser Erde. Liegt in deiner Wiege. Arisches Kind. Das arisches Kind. Der es am wenigsten drauf hat, zieht's ja als einziger durch. Ich hab mitgemacht, Alter. Ich hab bis zum nicht mehr. Doch hab ich. Arisches Kind. Das war übrigens gut, ich das bestimmt. So. So, aber jetzt mal für die Fans, jetzt lassen wir nochmal eine richtige Take machen. Jetzt machen wir einen übelsten Take. Hör mal aus, hör mal an. Okay, bitte. Deine Augen, die sind blau, wie ein Ozean. Und so ergründlich tief, dass man drin ertrinken kann. Deine Haare, die sind blond, wie ein reifes Weizenfeld. Schimmern fast wie Gold, wenn ein Sonnenstrahl drauf fällt. Du bist ein arisches Kind, all unsere Liebe, das Schicksal dieser Erde liegt in deiner Wiege. Du bist ein arisches Kind. Einmal, nächste Strophe. Der liebe dicke Mond. Dasselbe wie vorher. Der liebe dicke Mond. Schaut in dein Bettchen rein. Pass immer auf dich auf. Sollst du alleine sein. Und der braune Teddybär sitzt auf der Bar. Durch die Rabenschotze nach. Du bist ein arisches Kind. Alle
gibt all unsere Liebe, das Schicksal, Schicksal dieser Erde, liegt in deiner Liebe. Armes Schwestchen, du bist ein armes Schwestchen. Armes Schwestchen, du bist ein armes Schwestchen. Aber es gab ja noch eine dritte Strophe. Du weißt doch nicht davon, nicht alle Menschen, die sind gut. Gut ist immer nur Scheiße, dein Blut ist eine Flut. Oh, dein Blut ist rein. Dafür hast du die Tee. Doch du kannst sicher sein. Liebe kommen dich nicht. Liebe kommen dich nicht. Du bist ein armes Kind. Ich habe mich nach dir gerichtet, du bist schon bei den beiden. Es geht ja